Ich bin anspruchsvoller geworden, auch bei meiner Haut. Babymoor gibt mir das Meer an Pflege. Für den Tag Babymoor Brighten Up mit Kaktusmilch und Lichtschutzfaktor. Für non-stop Feuchtigkeit. Und für die Augen Babymoor Beautiful Eyes. Kaschiert Augenringe sofort. Für einen strahlenden Blick. Babymoor, das Meer für mich, das Meer für meine Haut.